Willkommen zurück hier zu Assassin's Creed Syndicate. Sequenz Nummer 9 mit Jacob Frye noch unterwegs. Ja, müssen die Kirche erreichen und dann noch ein bisschen was mehr machen. Ich sage deswegen leider, weil was jetzt gleich kommt, habe ich bereits versucht, in einem erfolglosen Part, aber dann wieder gestrichen. Weil ganz ehrlich, das ist sowas von bescheuert gewesen. Okay, so geht's ja gar nicht. Ja, sehe ich gleich, worum es geht, aber es war anders so Sequenzen und Szenen, wo ich sagen musste, okay, das, auch wenn es möglich wäre, es würde einfach so viel Zeit in Anspruch nehmen, dass ich doch lieber die kürzere Variante bevorzuge. Erstmal erreichen, plus synchronisieren. Sprich natürlich suchen gehen. Adlerauge, Süpp. So, das Problem ist, Leute, wir müssen einen von diesen Typen überfallen, also es steht ja niederschlagen, ja, ist klar. Aber es geht noch um mehr, wir müssen nicht nur das machen, sondern eben auch die Klamotten klauen. Und danach den Körper verstecken. Und zwar in einer Kutsche. Da heißt, hier hinten geht das sowieso nicht, weil es sind überall Polizisten und du darfst niemanden killen, ne, ist logisch. Deswegen, du kannst all die hinten kannst du direkt vergessen. Keine Chance, hab's bereits versucht, da kommst du niemals durch. Was natürlich doof ist, ja, ich habe natürlich keine Rauchbombe, wäre eine Option gewesen. Ist in der Nähe vielleicht noch ein Laden, wo man noch was kaufen könnte? Ne, ist weit weg. Ja, was tun als? Trotzdem Leute erledigen? Ja, wenn eine Variante. Nach hier. Kommst nicht durch, kannst vergessen. Das heißt, man muss irgendwo dahinter machen. Oder ihm dir ist scheißegal, von wegen keinen killen und so weiter, du machst es trotzdem. Natürlich die andere Variante, welche ich aber, wenn es geht, vermeiden will. So. Das ist also das Problem, die Polizisten, die gucken eigentlich meist in die gleiche Richtung. Das heißt, einen da irgendwie zu überfallen ist ziemlich unmöglich, vor allem den da. Der da guckt immer in die gleiche Richtung. Vielleicht können vielleicht den Polizisten, da können vielleicht umnatzen, wenn er gleich in meine Richtung guckt. Das wäre vielleicht eine Idee. Jetzt muss ich den dort ausnocken, weil der gucken wir sowieso in die Quere. Mal gucken natürlich, wer noch sonst in meine Richtung guckt. Der ist gleich vorbei, der geht da, was kann er mir in meine Richtung gucken und ich kann ihn hier. Jetzt müsste ich auch ihn hier noch kriegen. So, jetzt plündern. Charmant. Jetzt den Göttischen verstecken. Genau, jetzt den Körper verstecken. Jetzt ist die Frage bloß, wo gehe ich da durch? Ihr müsst direkt dort in die Mitte durch. Natürlich bei den Typen, die da noch in der Nähe sind, ein bisschen schwieriger. Und dann kommt der auch noch wieder zurück. Der andere guckt nur in die gleiche Richtung, aber wenn der sich gleich umdreht... Ne, das ist zu riskant. Was? Wer hat mich jetzt gesehen? Na toll. Jo, ich hau mal ab, war. Tschüss. Ja. Soviel zu der glanzvollen Nummer. Jetzt kommt da wieder ein Typ vorbei. Okay, das hat er von vorhin. Heißt also, wenn ich da was versuche, muss ich echt schnell sein.
Der müsste da umdrehen. Okay, dürfte also kein Problem mehr für mich sein. Hoffen wir, es bleibt auch so. Gut. Ja, so klappt's. Und das hatte ich eben vorhin die ganze Zeit noch anders versucht und so. Und da waren fast 20 Minuten rum, wo ich sagen musste, nee, das geht doch einfacher. Wow. Ja. Wieso kommt der jetzt hier durch? In einer Kutsche verstecken. Wir fragen natürlich an welcher Kutsche. Vielleicht in der hier. Freddy, ich bin auf dem Weg. Gut. Braves Mädchen. Ja, denk mal so ungefähr müssen wir es machen. Aber ich echt die anderen Positionen, da die Leute ausnocken, Kleider zu klauen und dann noch, ja, sie selbst halt zu verstecken. Ich glaube, ziemlich schwierig, vor allem im Hof hinten, da sehe ich es ziemlich unwahrscheinlich. Und eben noch so, dass man halt keinen killt. Als Passagiere hier, das ist kein Problem. Wer ist ein gutes Pferdchen? Du bist das. Eine Uniform, wie bestellt. Sie ist noch warm. Mein Geschenk an Sie. Wir treffen uns auf dem Dach vom Buckingham Palace. Sie sind ja so romantisch. Mir gerade den Kopf so geschüttelt hat. Gürtel, Meisterassassinen-Gürtel. Ich gebe trotzdem mal 5. Nee, doch 5 Sterne. Also gebe es mal trotzdem so. Man muss sich halt doch ein bisschen überlegen und so weiter. Wo man genau anpacken soll, aber ansonsten, ja, doch geht schon. Muss ja doch ein bisschen. Das ist mal elegant. Und Doppelkill! Yes, man. Was geht ab? Ah, jetzt darf ich nochmal Umhang des... Da ist Ivy, wa? Für Jacob ist da sonst nix. Okidoki. Passt doch gut. Herstellung, müssen etwas, also da selber einen Gürtel machen kann. Meistersinn-Gürtel halt. Nö. Hä? Gang-Upgrades. Da ist der 12.000. Machen wir den nochmal. Fehlen bloß noch 3 Leute. 3 Upgrades und noch viel Kohle brauchen. Rest müssen wir alles haben. Wir brauchen noch 50. Wir brauchen keine Tränke mehr. Raus genug davon. 100 Barren. Hier nochmal 100 Barren. Auf 50 reicht auch. Jo, das Material haben wir alles. Gut, natürlich hier Upgrades war. Hier werden es noch fehlen. Ja, mal gucken. So, Inventar. Wir müssen einen neuen Gürtel haben, wa? Statt Jacks Gürtel, jo, denke schon, war ja sicher Meisterassassine, jo. Gut, und dann natürlich zu I wieder mal switchen. Kann ich eigentlich zurück zum Zug ganz kurz, wegen, einfach so. Okay, hier den Punkt hier aktivieren, war. Okay, machen wir auch noch. Aber erstmal kurz zurück zu... Was meint das, ein Zug? Hä? Wo ist du? Ah, das ist hier. Was macht der hier? Wieder mal mit der guten alten Ivy Fry. Haben wir schon lange nicht mehr.
Ja, zu pfeifen und Gegner so aus der Deckung anzulocken. Es war ganz interessant, das Pfeifen, habe ich ja auch bei Unity ein bisschen vermisst. Was ich hier aber anmerken muss, ich finde es noch ein bisschen doof, dass man nicht irgendwie einstellen kann, wie laut das Pfeifen ist. Also angenommen, du hast... Glaubst du, in der Bank sind sie sicher? Naja, nehmen wir an, du hast einen Gegner, der eine ist 20 Meter entfernt, der andere 50. Du pfeifst, also was passiert, kommen beide auf dich zu. Du siehst bezaubernd Dabei aus. willst du nur einen davon haben. Von dem her... Ja, ist nicht unbedingt so ganz elegant. Aber erstmal das hier war Teammagnat. Dann hat mit einmal ein bisschen mehr Kohle und da brauchen wir ja, 16.000. Oh, ja, 16.000. Ja, es wird teuer. So. Hast noch einen coolen neuen Stock, Eevee. Ich weiß, es könnte was anderes mal geben, aber ich finde eigentlich die Stöcke bei ihr sonst am besten. Schlagen kriegen. Ich sehe jetzt bei keinem von ihnen so wirklich. Upgrades, man glaube ich am Schluss, sind sowieso schon stark genug. Umhänge, Überraschungsumhang, nee, bringt sowieso nichts. Monturen, auch nichts Neues, haben wir auch schon alles längst mal gehabt. Daniels Kleidung, ja, Medium Islands, Assassine. Gut, auffüllen wollten wir. Wo war jetzt das schon wieder? Hinten, glaube ich, war. Henry hat aber schlechte Laune. Liebeskummer. Schnauze! Das geht ihn gar nichts an. Gut. Und dann mal gucken, wie ich jetzt da am schnellsten hinkomme. Aber hier noch ein Reisepoint. Da ist der wieder. Dann müssen wir hier hin. Und dann wieder mal ein bisschen Eevee-Action. Ich würde genau kann eine Pistole ist, umso größer ist die Wahrscheinlichkeit, dass sie mit Reflexschüssen vollen Schaden anrichten. Ich bin sowieso nicht so der Schießer-Typ. Also ich denke vor allem, wie Assassinen sollen eher lautlos agieren und so weiter. Ist das eher ein bisschen ungünstig. So. Jetzt bin ich ja da. Wir sind mit Goldtruhe. Ah ja, aber gesagt, machen wir ein anderes Mal. Ja. Nein, ihr solltet. Soll sagen, den hier machen. Mensch. Und dann darüber. Schön, es war natürlich eine Kutsche. Die knapp 400 Meter. Und da wäre auch schon eine. Ist das Polizeikutsche? Ja, warum nicht? Schade. Gegen zwei Gegner klappt es nicht so gut. Doch, scheinbar kannst du es doch. Oh, viel Schaden, ey. Mann, ihr nervt, Leute. Gut so. Lass mich doch einfach mein Ding durchziehen. Was macht jetzt der da vorne? Du hast recht. Hä? Wow. Unsichtbarer Feind, interessant. Da muss ich aussteigen. Hallo, ich bin Assassine. Ja, servus. Versuch's nur. Schlecht geschossen.
Ah, hier oben. Was? Seh nichts mehr. Bin ich klar, keine Sorge. Chamäleon, Takti, die sehen nichts mehr. Schornsteinfeger, Erfolg freigeschaltet. Wir sehen alles. Damit hoffentlich auch die letzten Missionen hier noch. Jo, wir haben noch eine Kopfgeldjagd. Haben, glaube ich, alles, wa? Geht noch. Nö, fehlt noch eine Kopfgeldjagd. Hä? Ich sehe ja bloß. Warte mal. Ah, ne, doch, es sind 3 hier. Gut. Ja, bei Kopfgeldjagd sind ja immer so eine dämliche Mission, von wegen Ziel lebendig abliefern. Dauert immer so lange. Deswegen macht ihr auch gerne Offscreen. Und auch dann nur mit Widerwillen. Naja, was soll's. Gut, wir sind gleich. Jetzt sagen wir, was macht denn der hier? Also der da verstehe ich noch, was macht der hier? Sieht ein bisschen seltsam aus, ein Schornsteinfeger, aber okay. Noch ein paar Gegner hier unten. Jo, wie gewohnt eigentlich. Bin ich anstoßen hier, Ivy? Dankeschön. Kann ich hier landen? Willst du bitte runtergehen? Ivy? Nein, doch nicht so. Nicht Kutsche empführen, ihr wollt runtergehen. Reißt euch zusammen! Ups, das war nicht clever. Du bist wohl ganz schlauer, wa? Der ist ein bisschen ganz tot da. Familienpolitik. Ihr besucht Dulep Singh, um zu erfahren, ob noch eine Kopie der Buckingham-Pläne existieren. Umhang des Siegers gibt's hier. Exklusiv für uns. Jupp. Dudu. Dudu. Wie schön, Sie wiederzusehen, Miss Fry. Eure Hoheit, die Pläne zu den Umbaumaßnahmen am Buckingham Palace sind leider verschwunden. Dann müssen Sie mit den Kopien vorlieb nehmen. Es gibt Kopien? Wo? Nicht so schnell. Zuerst habe ich noch etwas zu erledigen. Meinen Plan auszuführen erfordert Tempo und Geschick, Qualitäten, die Sie besitzen. Die Zeit läuft uns davon, Eure Hoheit. Dann beeilen Sie sich. Die einflussreichsten Männer im Parlament sind für mich nicht zu sprechen. Doch eben diese Männer haben Kutschen für den Ball heute Nacht vorbestellt. Beschaffen Sie eine offizielle Kutsche und wir fahren diese Politiker dann zu ihrem Bestimmungsort. Auf dem Weg spreche ich mit ihnen und hinterher sage ich ihnen, wo die Pläne sind. Sie sind ein harter Verhandlungspartner. Das muss man sein, wenn man immerzu von allen unterschätzt wird. Ah ja. Lass nicht zu, dass persönliche Gefühle die Mission gefährden. Was für ein Fehler. Ach, Ivy. Eine königliche Kutsche ausleihen. So, sieht er mich überhaupt? Gut. Kutsche stehen, ohne Innenhof zu betreten. Ob er darauf landen war. Zuschauer der Kutsche nicht unter 50% fallen lassen. Wäre eine königliche Kutsche eigentlich noch empfehlenswert, war das nicht zu ramponiert aussieht. Oh, verdammt. Also, er darf nicht den Innenhof betreten. Mal kurz tarnen. Kann ich bitte hier rüberspringen? Die Frage stelle ich mir auch. Also, eigentlich eher, was macht der Typ da?
Das sind tatsächlich Schornsteinfeger. Krass. Die Frage ist, kriege ich all die Typen so hin, wie ich es gerne hätte. Wo ist sie? Wo ist sie? Ich habe was gesehen. Ich bin doch nicht blind. Wo ist sie? Der wird nicht blind, aber nicht ganz so helle. Noch den Typ, der mir eventuell gefährlich werden könnte. Das war's. So. Ja, wo ist jetzt die Kutsche? Da vorne. Keine Wachen hier oben, außer dem dort. Sehr gut. Oh. Beinahe fehl gewesen. Verdammt, zu weit weg. Ist natürlich dort noch einer, aber wir müssen aber so hinkriegen. So, dann haben wir den noch. Den Rest müssen wir eigentlich so hinkriegen, wa? Sind noch irgendwelche Goldtouren? Glaube ich nicht, wa? Dort hat es eine Kutsche. Dort. Die halt stehlen, wa? Aber ist. Ja, toll. Aber natürlich komplett übersehen. Weiter. Gut, das war mein Fehler. Gutes Mädchen. Weiter so. Das war mein Fehler. Halt einerseits, dass ich da im Innenhof gelandet bin, aber andererseits auch, dass ja, hätte die Kutsche nehmen sollen, die näher am Ding war. Näher am Ausgang. Ruhig, ruhig. Aber es geht auch so, wenn auch mit ein bisschen Einschränkungen. Ganz ruhig. Weiter. Bereit für etwas Lobbyarbeit, Miss Fry? Einsteigen, Eure Hoheit. Wo fahren wir hin? Belgrave Square. Den ersten Politiker erreichen, hoffen es geht ohne Gegner. Denn wir haben da eine Templerjagd.
Auflösung hier bleibt das. So. Victoria Station bitte, und zwar im Eiltempo. Mein Sohn erwartet bereits meine Ankunft. Willkommen, Sir. Eure Hoheit, welche Überraschung. Ist das Leben nicht eine Aneinanderreihung von Überraschungen? Ich werde Sie ganz bestimmt nicht lange aufhalten, doch wir müssen etwas äußerst Wichtiges besprechen. Als das Commonwealth den Punjab eroberte, Nicht Eroberung, sondern eine legale Transaktion. Britannien versprach mich zu beschützen. Indem es mir mein Königreich nahm, hat das Parlament gegen den mit meiner Familie unterzeichneten Vertrag verstoßen. Hier, lesen Sie. Das wusste ich nicht. Lesen Sie. Mehr verlange ich gar nicht. Sie sind einer der wenigen, die mir helfen können. Ich tue, was ich kann. Besten Dank, Sir. Ich hoffe, Sie und Ihr Sohn werden den Ball heute Abend genießen. Er kommt gerade zurück aus Delhi. Ich rede mit ihm über den Vertrag. Das ist alles sehr befremdlich. Das hat sich als lohnend erwiesen. Wohin jetzt? St. James Park. Alles klar. Ich merke, dass Mr. Green Sie nicht begleitet. Er hat andere Dinge zu erledigen. Ah, wie schade. Die beiden schienen sich gut zu verstehen. Nun, das war das Problem, wissen Sie? Lass nicht zu, dass persönliche Gefühle die Mission gefährden. Das klingt nach einem Zitat. Jo, das nächste Zitat ist natürlich, lasst den Part nicht zu lange werden. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal und tschüss.